Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute werden wir einen Cache verstecken, nur einen Standard Cache, also ein Paddling, aber an einem besondereren Ort. Und zwar sind wir hier direkt an der Grenze zwischen Deutschland und Österreich. Und wir werden einfach ein Standard Paddling verstecken und ich suche jetzt mal einen geeigneten Platz und dabei wünsche ich euch viel Spaß. So, wir sind jetzt hier direkt auf der Grenze, wie man gerade gesehen hat. Und hier habe ich den Paddling, befestige ich mal. So, hier ist der befestigt am Baum. Und ja, falls ihr mal ein anderes Video sehen wollt, wo ich einen schöneren Cache verstecke, der extra gebaut ist, dann lasst gerne einen Daumen nach oben da. Und jetzt stellen wir das Ganze mal ein. So, wir sind jetzt hier nun zu Hause angekommen und stellen jetzt den Cache hier ein. Und ja, jetzt seht ihr das Ganze hier auch noch in groß. Okay, dann geben wir das Ganze mal hier ein. Und perfekt, wie man sieht, liegt der Cache so gut wie auf der Grenze. Weiter. Ich habe nämlich hier noch Parkplatzkoordinaten notiert. Weiter. In den Cache jetzt grenzenlos. Jetzt mache ich mal eine Beschreibung hinzu. Ihr seht, dass jetzt ein Zeitraffer ablaufen. So, ich habe jetzt die kleine Beschreibung hier geschrieben. Und wir drücken auf Weiter. Es ist ein Mikro. Es ist ja ein Paddling. Ja, das sind alle Attribute, die ich hinzufügen möchte. Und das Ganze sicher ich... So, nun sehen wir uns mal das Listing an. Grenzenlos. Als Hintergrundbild habe ich hier die Deutschland-Österreich-Grenze. Das Listing ist jetzt nicht das Längste, aber ist eigentlich auch nicht nötig. Jetzt füge ich noch einen Spoiler hinzu. Jetzt habe ich das hier an meinem Handy und füge die Spoilerbinder hinzu. Das laden wir hoch. Und jetzt haben wir hier schon den Spoiler fern auf dem Computer. Und Spoiler nach, hat es auch hier eben hochgeladen. Man sieht einfach den Paddling. Jo Leute, das war es jetzt auch mit dem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen und etwas unterhalten. Ja, bis nächste Woche würde ich sagen. Ciao. Ciao.